Tupac! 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 Lass mich mal in Ruhe! Mein Sohn, es geht dabei nicht nur um dich. Wie alle schwarzen Männer hast du eine Zielscheibe auf deinem Rücken. Sie werden versuchen, dich fertig zu machen und dir alles zu nehmen, was du liebst. Sie werden dir alles geben, was du brauchst, um dich selbst zu zerstören. Und vergiss nie, sich selber treu zu sein, steht über alle. Tupac! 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 Lass reinhauen. Sie haben gesagt und ich zitiere, wenn sie mich töten, will ich, dass die Menschen die wahre Geschichte erfahren.